Das war meine wunderschönen Brautjungfern auf unserer Hochzeit. Ich sag's euch, eine schöner als die andere. Jenny hat sich hier um meine Haare gekümmert und mir auch die ganze Zeit geholfen. Sie war auch meine Trauzeugin. Dann meine wunderschöne Lara. Die war auch die ganze Zeit bei mir und hat sogar eine Rede gehalten. Meine süße Maus Vanessa war natürlich auch da. Hat sich hier gerade schminken lassen. Und glaubt mir, sie ist eine richtige Partymaus. War so schön zu sehen, dass sie Spaß hatte mit Ina. Und Ina war natürlich auch hier. Und sie war auch so eine süße Maus. Sie hat hier so einen wunderschönen Blumenkranz angehabt. Und die Lorena natürlich, meine Schwägerin. Mit ihr kann man einfach nur Spaß haben. Und sie war wirklich jede Sekunde bei mir. Zu guter Letzt, meine Maggie, ich hab sie auch ganz doll lieb.